ne? Mhm. Also das ist jetzt quasi, da warst du schon, ne? Da war ich schon, aber ich sehe zum Beispiel da vorne in dem Winterdings, das schaut schon ein großes Gebäude in meine Richtung. Also da könnte man auch einfach hinschauen, da war ich noch nicht. Ja, da war ich vorher zum Fallschirm holen. Also da gibt Zombies, die schauen größer aus auf jeden Fall. Ja, da gibt es so Holzfäller-Zombies oder so. Ja, genau, sowas war das, glaube ich. Ja. Oh, da steht er auch. Aha. Du hast auch viel Damage, oder? Ja, Ich habe die Knives schon gut geskillt. Mhm. Schon 3 Punkte drinnen im Messer. Ich habe 2 in der Keule. ich habe ziemlich viel Strength. Gehst du auch auf Strength? Mhm. Aber nicht nur, ich mache das, ich bin mehr ein Allrounder. Okay. Bei jedem Spiel. Das heißt ziemlich viel Strength? Nach Strong. Mhm. Bodybuilder, glaube ich. Da vorne ist ein Bär. Oh, Bringt die Strength alleine was oder ist die nur zum Freischalten von... Die bringt auch was, aber nur für die Waffe, die halt mit Stärke skaliert. Aber wenn sie beide die Keule in der Hand, dann passt das schon. Mhm. Okay. Ich weiß jetzt nicht, ob wir den Bär killen können. Bin mir nicht sicher, Soll ich ihn wir könnten das Bett hinlegen. Ich habe keins mehr. ins Ah, Haus, okay. oder? Ich Aber habe ich bin gar nichts gemacht. optimistisch. Ja, dann scheiß drauf, wenn du keins mit hast, dann sparen wir alle gemeinsam drüben. Oder da wieder, ist wurscht. Würde ich Aber sagen, ich, ja, also ich, greif mal an, oder? ich komme weg, aber ich weiß es nicht. Oh ja. Alles reinschießen. Und wir locken auf die Zombies an, ne? Melee ist, glaube ich, nicht so geil. Ich bin nicht so geil, ja, ich merke. Mit der Rüstung. Da muss man schon immer wieder weglaufen von den Bären. Aber zum März ist nicht sneaken, muss weglaufen. Achso, ich bin am Sneaken. Das wusste ich. Ja. Von links kommt ein Zombie-Werner übrigens von dir. Aufpassen. Okay. Das sind Holzfäller-Zombies. Ja, Sehr gut. ja, zu dritt kann man schon einiges machen mit Weglaufen und Mhm. der andere schießt und was weiß ich was. Das ist schon geil. Oh, ihr kämpft dann auch, ich tue da gerade schon. Und umso höher du das Primärattribut hast, umso höher ist halt deine Chance, glaube ich, dass du ihn köpfst. Mhm. Okay. Ja, wieder in das große Gebäude oder so, oder? Mhm. Oder das da hinten, das schaut auch cool aus. Eins von den beiden da. Ja, nehmen wir gleich das, oder? Irgendwie level ich nur langsam, ich habe urwenig Punkte. Achso, das sind was? 2,5 oder 4,5? Oh, das ist hart, geil. Da müssen wir halt vorsichtig sein. Mhm. Locken wir es raus vielleicht, ja. Ja. Aber es ist richtig crazy, oder? Also wirklich, ich habe es jetzt nicht gesehen, aber es waren 6 Köpfe. Ja, Oder es waren 4 davon waren rot und 2 waren orange. ja, aber es sind insgesamt 6, ne? Ich weiß es nicht, was das heißt mit der Farbe. Ich habe nur noch 60. Ich habe auch nur noch 70er. Ja, dort hinten sind Zombies. Übrigens im nächsten Raum dort. Hier ist auch gerade einer. Wo ist in dem nächsten Raum? Dort rechts von
Da hinten quasi hinter dem Fenster ins Haus aufzulegen. Der nächste Raum ist draußen, sagst du, oder? Ja, da rechts bin ich. Ah ja. Was? Ja, wir müssen in dem Gebäude weiter, oder? Mhm. Also unten beim Krankenwagen, oder wie? Oder? Also. Ist das ein Objective oder sowas? Es müsste irgendwo eine Kiste liegen. Das sind dort. Es ist schon ein Objective, würde ich sagen. Da stehen ziemlich gleich Zombies auf. Warten wir vielleicht um Werner, oder? Ja, Es riecht nur schon einer auf mich zu, die muss ich zumindest ein bisschen kaputt machen. ich sehe den Pfeil zu euch, aber ich sehe euch nicht. Wir sind in dem Gebäude im ersten Stock, aber ich kann noch mal runterkommen. Ja, die Holztreppen rauf. Das ist noch ein Zombie. Achtung, Leute. Hast du da beim Krankenwagen? Nein, da wo wir gerade vorher drinnen waren, wo du gesagt Das hast. grüne Gebäude. Das grüne hohe Gebäude. Ah, da ist es. Ja, da, genau. Kommen hier gerade Zombies auf uns zu. Das sind voll viele Leichen am Tisch. Mhm. Kriegt man auch XP. Nicht alleine zu weit vor, das ist eine hohe Schwierigkeit anscheinend bei dem Gebäude. Ich weiß nicht, ob bei Das da oben, dass da noch welche sind. Okay. ja, da ist wahrscheinlich sind noch viele. Weil Keine gehört. Diese die 6 Totenköpfe gehabt oder so. Wow. Okay, das ist eine neue Art von Zombie mit der Ja, er läuft. Also, ja, er läuft. Ich würde mal ein bisschen zurückgehen. Kann man auch die Stuhlflotte benutzen, würde ich sagen. Soll ich auf euch warten? Ihr werdet ja wahrscheinlich auch. Hey, was heißt hier, wir werden auch sterben? Was soll das? Kennt ihr nicht, oder? Was ist das für eine Einstellung? Achso, ich kann nur meinen Backpack. Ich habe da einen schnell laufenden Zombie gesehen. Ja, der da. wird auch gleich sterben. Okay. Noch alleine? Cool, kurz was zu trinken, ich bin gleich wieder da. Am besten hier Backpack. Oh, da ist er. Der ist gefährlich, der läuft, du musst aufpassen. Das war no joke, man. Ist da noch einer? Ja, da ist noch einer. Yes, geil. Er ist noch nicht tot, glaube ich. Nur mal umfallen. Gut. Achso. So, du bist umzingelt, hinter dir ist noch einer Mann. Du musst irgendwo weg. Irgendwo drauf oder so. Auf den Krankenwagen, der ist oder so. Ja, okay. Ah, warte jetzt. Das ist praktisch.
Nass, nass, nass. Ja, das sind ja eh nur normale, ne? Nicht normal. Kann man nicht glauben. Wieder normal. Ja, wenn einer so läuft, das ist schon scary. Gebrochenes oder geprelltes Bein für 1 Stunde. Oh ja. Ja, oder bis du das nächste Mal stirbst, ne? Ja, voll. Ja, da wieder rein, oder? Das habt ihr noch Ja, eure die Rucksäcke holen zumindest wieder, ja, voll. Also da ist ein Gun-Safe, den wir auch machen könnten. Vielleicht ist da ein Gun drinnen. Boah, das ist ja geil. Das ist eine fancy Toilet. Ich habe jetzt beide Rucksäcke einfach genommen. Mhm. Ich habe nämlich auch geskillt, dass ich 3 mehr tragen kann. Warte, ein bisschen Platz, dann kann ich mithelfen. Werner? Danke. Mit dem Steinechsen. Ja, voll. Das ist wie in Civilization, wenn man mit dem Panzer gegen einen Krieger verliert. Das ist mir aber schon passiert. Mit Pfeil und Bogen quasi, oder? Mhm. Ja, wie ist das gehen, theoretisch? 1 Million Pfeile oder so, irgendwas, oder? Ja, wahrscheinlich mit irgendeiner Special Action. Dass die Ja, raufhüpfen, den Deckel aufmachen, die Leute schießen. Funktioniert nur theoretisch, ne? Mhm. Problematisch, wenn Zugschwert ist, was nicht unwahrscheinlich ist. Da schaut's mal rein. Schaut aber drauf. Patronen, 9 mm Ammo, damit kann sicher nichts anfangen, oder? Nein, ich bräuchte nur Aber dann nehmen wir Shells. auf alle Fälle mit. Pistole! Aber alles mitnehmen. Oh, Ja, nice. sau gut. Aber du bräuchtest eigentlich auch Shotgun, muss man sagen. Shotgun ist gut, gell, aber Pipe Pistol ist vielleicht auch nicht schlecht, das schaue ich mir dann nachher an. Geht's Fabian, oder? Ja. Normale Zombies, ja. Keiner läuft. Alles okay. Patrick, was sagst du? Level 9, ja, ich bin gleich drin. Achso, sorry. Kann ich nur gerade Rüster. Ah, da geht's weiter. Kommt sie rauf? Mhm. Ja? Da ist eine Leiter im Eck, wo der Gun-Safe war. Oder ganz hilf war im Eck. Okay. Haben Sie mal einen Leiter? Und dann geht's da wieder runter. Nicht runterfallen, nicht runterfallen. Ist runtergefallen? Nein, ich bin gerade noch auf die Leiter gekommen beim Runterfallen. Okay. Aber es war knapp. Es war sehr knapp. Wow, was ist da unten? Ich glaube ein Bunker. Aber ich weiß es noch nicht. Ja, Scheiße. Okay. Komm ich wieder raus? Fuck. Ich weiß nicht, ob man wieder rauskommt. Aber im Moment laufen noch keine Zombies auf dich zu. Das ist alles okay. Ja, da ist eine Tor, die Sicherheit zum Aufmachen. Übrigens, Leute, die Leichenteile zerhacken, die am Boden liegen schon, die bringen 30 XP oder so. Was bringt die? 30, 40 XP pro Einschlag nur mit der Axt. Werner, geht dann Strunk genau voll. Wir müssten das so machen, dass wir da vielleicht wieder rauskommen, wenn das in die Hose geht hier. Ah, okay, falls da zu viele sind, ja. Warte. Ja, voll, dass wir zumindest eine Chance haben, Wo seid ihr hier? wegzukommen. Entschuldigung. So geht's, oder So geht. Ja, du kannst es mal probieren, mal, ob du drauf kommst. Wo seid ihr? Entschuldigung. Ah, Noch einen setzen. offensichtlich, ja. Lustig. Ja, sehr gut, genau. Ja? Seid ihr wieder runtergegangen? Nein, also ich weiß nicht, wie es geht. Mit einem Duck-Jump geht's nicht? Wenn du was? Duck-Jump, wo du dich duckst. Ah, Wenn du springst, danach ducken. springen, dann gucken wir, okay, Moment.
klassischer Duckjump. Ah, ja, okay. Kannte ich nicht. Oder? Hat es funktioniert, ja? Na, du bist noch unten, oder? Achso. Soll ich nicht nach unten kommen? Oh ja, komm nach unten, voll. Ja, ich mag doch gar keines. Wurscht, wir müssen sie ja eh abbauen, wenn man das uns eines ist. Ja, aber sneaken mal, ich sehe da auf alle Fälle schon Gegner. Echt? Warte, aber da bauen wir noch eins hin, weil ich komme da nicht drauf. Hast du eine Box noch, Patrick, dass man da Ja. noch eine hinlegt, wo du stehst? So, dass man raufkommt. Ja, genau. Geht sich das hier aus? Ja. Kannst du mir nicht vorstellen. Nein, da Weil ist das das Ding geht oben im jetzt Weg. mit dem Dach nicht aus, ne? Da kannst du nicht mehr hüpfen. Oh, da Ja, ist die voll. Runde wieder weg. Ja, nein, da vorne müssen wir uns herbauen. Wo du gerade stehst. Okay, Das sollte gehen. passt. Kannst du auch nicht hüpfen, oder? Ich hab's nicht probiert, weil der Werner dort ist. Warte, ich probier's. Achso, da ist der Türrahmen im Weg, okay, ja. Ja. Ja, dann geht's nur so, ja. Okay. Ja, dann müssen wir einfach committen hier. Aber nehmt mal eine dicke Waffe in die Hand, falls da was passiert. Ja, reparieren auch alles, was ihr habt, weißt du? Mhm. Durchaus die Shotgun benutzen hier, wenn es so eng ist, so viele kann man. Nicht schlecht jetzt. Ah, fuck, gestorben. Fuck. Achtung, da kommt einer rein. Ja. Down, der ist auch down. Der Werner ist halt auch down. Ah, Ja, aber wenn es direkt bei der Leiche am Backpack sollte es gehen. Ich mach nie Backpack, ja. Also, ja, genau. ich hoffe, da kommt nicht noch was, aber ich bin mir nicht sicher. Ja, da habe ich das Exit aufgemacht, das ist schon mal geil. Ja, Mhm. Ja, kann man looten. Scheiße. Ist noch ein Zombie da, oder? Nein, unabsichtlich. Aber irgendwo höre ich was. Also, Ja, draußen ist einer. Da ist auf alle Fälle eine Special Chest. Oh, mich haut was. Nieder. Eine schlechte Stelle, um gehauen zu werden. Meine Grenzen. Ein grüner. What the noch nie gesehen. Werner, wir brauchen nicht. Wo seid ihr? Ich bin wieder dahin gekommen, wo wir waren, oben auf dem Dach oben. Bei dem Krankenwagen. Erinnerst du dich an den Krankenwagen? Okay, Oh warte. Gott, oh Gott, das ist sowas. Ich sehe den Pfeil. Ich lebe aber nur gerade so. Okay, Und nicht mehr lange, glaube ich. okay, aber die Richtung weiß ich. Rechts. Oh ja, da ist bei mir ist auch ein Zombie, warte. Sind auch schnelle Zombies dabei und so, also es ist scary. Oh ja. Okay. Wow, okay. Oh, voll viel. Wo drüber hüpfen. Cool, der schießt die anderen Zombies aber auch auf. Ich hoffe, er macht einen Schaden, ich weiß es nicht. Ja. Ja, der läuft den Zombies nach. Der läuft mir nach. Der ich ihn abgeschossen. Voll abgeschossen habe. Okay. Bin wieder tot. Ja, Aber ich meine, wir machen Damage nach und nach. Irgendwann sind wir durch, glaube ich. ja, einen habe ich da mal down. Oh fuck. Wow, wer fliegt denn da so durch die Gegend, Mann? What the fuck?
Bist du für dich auch durch die Gegend geflogen oder nur für mich? Werner. Durch die Gegend geflogen ist einer, oder Ja. was? Das habe ich nicht gesehen, leider. Ist nicht safe hier. Achtung, da kommt. Das Auto ist explodiert, geil. Echt? Achtung, der explodiert. Glaube ich. Weiß ich nicht. Ja. Sehr gut, cool. Der grüne ist gefährlich halt. Und der mit den roten Augen, ne? Die anderen sind eh okay. Grüne kommt. Oh, oh, oh. So, hinter uns kommt auch ein Zombie. Okay. Ich schieße noch den Grünen ab. Ich habe einen Kill, der hinter uns ist. Cool, danke. Ich hab den Grünen Hammer. Ja, nice. Auf den schnellen da. Doch, dann, oder? Ja, passt. Die anderen sind easy. Nur mal kurz zu meinem Rucksack, weil ich glaube, da ist eine Gun drinnen. Den muss ich wieder Ja, wir müssen da sowieso noch mal runter. Mhm. Ja, ja. Wo ist mein Rucksack? Warte, was soll da noch? Naja, man ging ja. Ging ja. Ein paar Mal gestorben, aber geschafft. Ist das? Ja, bei mir ist ein Backpack. Ja, da. Ja. Ah ja, genau, das ist meiner. Passt, danke. Und ich habe meinen Fuß wieder. Schau Und mal, da wir wieder eine harten Chest zum gemeinsam drauf haben. Mhm. Ah, fuck. Sind da viele werden? Das klingt also. Geht schon. Wir haben PC. Der Lebensbalken von dir sagt nicht, geht schon, aber ja. Ja, nein, ich möchte nur die Waffe und die Patronen. Was ist das? Nein. Ich schau mal kurz, ob da draußen irgendwo noch einer ist. Ja, schau da. Dann kann ich die Küste looten, ist alles okay? Passt, ich habe keinen Platz mehr. Ah ja, da ist ein Holzfäller. Ah, okay, ich komm. Der ist schon ziemlich lediert, dann müsste ein Einschlag reichen. Na, leider nicht. Ein Schlag von ihm reicht vielleicht für uns. Ja. Wow, ich Aber jetzt schon 5-mal normal drauf gehabt und 2-mal mit rechts und Maustaste. Ich glaube, ich bin gleich los. Step. Ja, der hat fett Schaden gemacht, der Penner. Aber wir haben ihn. Noch einer, oder? Aber ich höre noch irgendwas, oder? Oder nicht? 0 von 23.
Ich glaube Ich ihm. bin wieder bei der Kiste jetzt. Schau wieder. Hier. Ah, Da ist er. Ja. Noch ein Holzfäller, der ist da runtergesprungen wird. Wo steht, welche Patronen eine Pistole braucht? die braucht 9 mm. 9 mm. Okay, und wie lade ich die? Kann ich musst einfach nur R drücken, wenn du die Pistole ausgespielt hast. Ja, okay. Hat wer einen Stein mit? Mhm. Meine Ja, Axt reparieren. Okay, 70, auch cool. Mhm. Magst du weggedrücken? Das passt schon, danke, ist die Hälfte. Ich hoffe, da ist ein gutes Messer drinnen. Mhm. Mhm. Wir müssen dann noch ein Würfelprogramm irgendwo herkriegen, oder? Ja, voll. Ja, oder kannst du es einfach, mach einfach mal auf. Dankeschön. ja nicht. Munition ist viel drinnen. Oh, Impact Bracing Mods, also viel mehr Scavenger Outfit Cool. und Forge Ahead. Das klingt nach Forge, Armor Parts, Knife Guy. Wer macht Knives? Ich mach Knives. Dann gebe ich dir das. Ja. So, ich bin jetzt overencumbered, 11. Falls irgendwer was nehmen mag. Wo bist du? Hier. Ah, da sind sie, okay. Ja, da war eine Special Chest. Ah. Chest. Dein altes primitives Outfit oder was? Das werden wir scrappen. Willst du es noch haben? Sonst Achso, scrap ich das. das kannst du Ah, das ist scrappen. ein besseres Outfit, cool. Mhm. Ah, da ist das Knife-Ding. Nice. Was habe ich da hingelegt? Vorhin kein Knife-Ding? Du hast mal Forge Ahead hingelegt. Ah, okay, das hätte ich vielleicht. Okay, wurscht. Das ist immer so die Geschichte. Es wäre in Wirklichkeit gescheit, wenn das nur einer macht. Will jemand schon, Werner, magst du Stiefel reduce das Fall Damage, damit du dich nicht so schnell umbringen kannst? Mhm. Gerne. Mit der Suizid schlechter funktionieren. Wer macht Lockpicks? Das machst auch du, Ich mach, Fabian? nein, ich hau immer drauf. Auf die Achso, Sache. nein, aber okay, ja. Aber wird das bei dir sein? Magst du die haben, oder? Intelligenz ist das, Lockpicks. Achso, okay. Ah, kann ich die schon anziehen? Nein, gell? Oh ja, Glück müsste es anziehen können. Muss Nein, nicht von nicht. lass mich nicht anziehen, es gibt doch keine Grip. Ja, Drops mal, was ist es denn? sind gut, aber es ist auch ein Repair-Zeichen drüber So, wahrscheinlich. vielleicht sind es kaputt. Voll, wenn es kaputt sind, geht's nicht. Ja, das steht da nicht, weil es. Die Boots waren nicht kaputt, glaube ich, die ich da gegeben habe, oder? Voll. Also ich glaube, da ist ein zwei Zahnräder sind drüber. Und ich kann es nicht anziehen. Okay, komisch. Willst du haben? Magst es du probieren anziehen? Vielleicht. Ich meine, leg sie mal hin, das würde mich wundern, weil die haben so neu ausgeschaut. Ja, schau mal. Wenn du es anziehen kannst. Vielleicht muss man es als Set anziehen mit dem Rest von deiner Armor. Ach so, das ist ein Mod. Impact Bracing Mod. Das ist keine. Das ist nicht zum Anziehen. Mhm. Ja. Ich kann das verbauen in meine Stiefel. Also ich habe bei den Workstations jetzt 3. Wenn ich die 2 Bücher lese, dann kann ich eine Forge bauen. Okay. Aber wenn wer schon mehr hat, wäre es gut, wenn er oder sie... Mehr was? Mehr was? Entschuldigung. Mehr was? Wovon reden wir da jetzt? Workstations. Bei Plugbox. Wenn es bei Skills, Auf. ganz rechts gehst auf die Crafting Skills, Na, da wird noch gar nicht. dann auf die zweite Seite umblätterst, dann gibt es da Workstations. 1 habe ich. Ja, dann ist am gescheitesten bei mir, dann bin ich auf 5. Ich habe Sledgehammer auf 4. Das ist mein höchstes. Nice. Und Traps habe ich auch auf 4. Wie werden diese Werte höher? Indem man ein Buch liest. Ein Buch liest dazu. Ah, das sind die Buchlesen, okay. Und ich habe jetzt mal die Forge gelesen, das heißt, da bin ich auf 5. Das heißt, wir können jetzt zumindest mal eine Forge machen. Cool. Weiß Ja, nicht, ist was schon- wir brauchen. Ist schon aber- 20 Uhr. Gehen wir heim oder wollen wir da übernachten?
Heim, oder? Wird schon an sich heim, aber ich meine, geht's da drüben noch weiter oder nicht? Also ist da schon aus? Ich glaube, wenn wir die Kisten gefunden haben. Ja, aber da schaut's noch so. Ja, es gibt noch ein paar Ah, okay. Häuser, ne, glaube ich, wo wir noch nicht drinnen waren. Ja, nein, gibt sicher noch was, aber ich meine, da geht's ja direkt beim Krankenwagen. Oder? Okay, wir waren 20 Uhr. Ist das wurscht dann? Glaubst du in der Nacht überleben wir es? So, nein, in der Nacht sollte man natürlich nicht da sein. Das ist Nein, das vollkommen. ist Etage gar nicht. Ja. Na, dann würde ich sagen, Raus hier. Und zurück zur Base, ne? Ja, mhm. wie die Richtung Such ist noch den der? Kranken. Ja. Da, wo das Bett ist. Und beim Kompass oben. Oh je, da ist ein riesiger Militärzombie. Oh, den können wir kennen, oder? Wo ist er? Mhm. Da hinten oder einer mit Helm, sagen wir so. Mit fetten Militärzombie nicht. Na, Entschuldigung. Oh ja, doch. Schaut aus wie ein Ich weiß nicht, ob man den. Das ist Militärhelm. ein Biker. Ah, ein Biker ist das. Der hat sicher viel dabei. Das ist etwas. Aber der haltet mega viel aus. Der killt uns jetzt hier alle. Brauchen wir den Rucksack auf jeden Fall. Ja, wir können ja Sachen mitnehmen prinzipiell. Ich weiß es nicht. Bist du deppert, Alter? Boah. Der hat mal 108 mit einem Hit weggenommen. Da Wow. hinten. Ich bin jetzt auch, also einen Hit noch und ich bin weg. Ja, killt er diesen kleinen Zombie. Ja, Achtung, von rechts kommt auch einer. Okay, danke. Immer das Gefährlichste, dass man auf einmal überrascht wird. Also, ich hab's schon genommen. Na, Patrick hat deinen Rucksack aufgenommen. Achso, ich war das. Mhm. Ah, okay, warte, ich gebe da ein paar Sachen, ich bin eh oben in Kambot. Jetzt geht's, ich leg das einfach wieder her, was ich da. Mhm. Cool, danke. Ich dachte, das ist von dem Typen. Na, das war der Loot, den dein Bruder gedroppt hat. Mhm, ja, aber ich dachte, wow, das ist Wir fett. müssen uns beeilen, oder, Patrick? Komm. Ja, Ja, wir müssen zurückfallen. Also, die Richtung ist richtig? Ja, okay. ich habe halt, habt ihr noch Platz? Ich bin 6 over in Kambot, falls ihr. Ja. Ich bin 3 im Moment, aber ich brauche gerne Platz. Da lege ich da noch ein paar Sachen her, danke. Da ist ein Boomer am Weg. Okay, da müssen wir aufpassen wahrscheinlich. Ja, oder ein Killen. Würde mal ein bisschen Fleisch kriegen, wäre nicht so schlecht. Dankeschön. Können wir auch machen, ja. Einfach die Straße entlang, oder wie? Ja, seid ihr schon da? Ah ja, da ist der Punkt. Ich meine, wir können auch vorbeisneaken, weiß nicht, ob das klappt, aber. Ja, ich meine, es ist 21 Uhr. Ja, Ja. Ah, ich glaube, er hat uns gesehen. Na, noch nicht. Okay. Das ist Nicken, glaube ich. Ich meine, vielleicht ist er überhaupt nicht aggressiv, ich weiß es nicht. Der Puma, ich weiß nicht. Ja. Es klingt nicht nach einem Boomer, ich bin ganz bei dir, aber. Nein, ich habe eh nur noch 3 Health, also. Ja, infiziert bin ich auch, das war ja lange nicht mehr. Glaubt sie richtig? Ja, ich gehe dir nach, oder, Fabian? Nein, ich sehe dich zumindest nicht. Ah, da. Ja. Ja, gutes Timing. Mhm. Ja, geht sich alles aus voll. Hoffentlich, ja. Hast du noch zu viel Gewicht, Patrick, oder? Eigentlich nicht, ich weiß nicht, das muss halt immer wieder stimmen, also kann nicht durchlaufen. Ja, das System. Kann eh keiner, ja.
Aber ich kann offenbar weniger laufen als ihr. Ja. 119 habe ich, aber Ja, ich bin jetzt auch durstig geworden, das heißt, ich laufe auch nicht mehr so viel im Moment, aber wir sind ja eh gleich da. mhm. Mhm. Zombo killt. Mhm. Hm. Na, Patrick? Mhm. Dankeschön. Abfahrt. Das können wir morgen holen, liegt da unten der Rucksack. Achso, hat sich erwischt. Ja, mich hat es erwischt, die Falle, ich habe nur 3 Hitpoints gehabt. Ah, die Falle, ja. Ja. So, spawnen mal beiden mache ich dafür. Habt ihr Building Blocks zum Bauen oder soll ich machen? Ja, ich habe Building Blocks. Aber gut. Seid ihr alle da? Ich habe jetzt die Brücke abbauen wollen. Ja, ich bin oben, ja. Wobei das gar nicht so, ich kriege nicht hin quasi.